Mein Schatzi, ich kann mir nichts schöneres vorstellen, als mein ganzes Leben mit dir zu verbringen. Jeden Tag neben dir aufzuwachen, jeden Weg mit dir gemeinsam zu gehen und jeden Tag dein schönes Lächeln zu sehen. Meine liebe Nadja, ich hätte mir nie erträumen können, so eine wunderschöne, intelligente, starke Frau an meiner Seite haben zu dürfen. Ich werde immer ehrlich und aufrichtig sein und alles dafür tun, der Ehemann zu sein, den du verdient hast. Denn alles, was passiert, das wird mir gemeint sein. Liebe Nadja, lieber Tobi, heute ist ein großartiger Tag. Heute ist der Tag. Als ich euch das erste Mal gemeinsam erleben durfte, war mir klar, diese Liebe hält. Und zwar für immer. Ihr seid einfach füreinander gemacht. Was machst du so? Ich war mir klar, das ist ein großartiger Tag. Ich war mir klar, das ist ein großartiger Tag. Wie ist das? Ich war mir klar, ich bin... Liebe Nadja, als ich dich das erste Mal auf dem Geburtstag von Tobi sah, warst du mir auf Anhieb sympathisch. Ich dachte mir nur, wow, mein Bruder hat den Glückstreffer gemacht. Und jetzt, ein paar Jahre später, stehen wir hier. Ihr habt euch einfach gesucht und gefunden. Eine Familie mit dir zu gründen, ist das größte Glück für mich. Sie macht mich zur glücklichsten Frau der Welt. Ich verspreche dir, jeden Schritt mit dir gemeinsam zu gehen. Immer an deiner Seite zu stehen und dich immer zu stützen, ein Leben lang. Mein Schatz, ich freue mich auf alles, was uns erwartet. Und eins weiß ich, solange wir zusammen sind, wird jeden Tag die Sonne schein. Du hast mir in den letzten vier Jahren gezeigt, worauf es im Leben ankommt. Du hast mich gestützt, gestärkt, motiviert. Du bist immer für mich da und hattest immer ein offenes Ohr für mich. Mit dir möchte ich alt, schrumpelig und grau werden. Du bist mein Leben und ich möchte nicht mehr ohne dich sein. Du bist mein Leben und ich möchte nicht mehr ohne dich sein. Lieber Tobi, es ist die Art, wie Nadjas Augen in deinem Beisein strahlen, die mich sicher sein lässt, dass sie einen Partner fürs Leben gefunden hat. Ich könnte mir keinen besseren Mann für meine Freundin vorstellen. Ich danke dir, dass du ihr Leben so erfüllst und sie jeden Tag glücklich machst. Meine liebe Nadja, durch dich habe ich wahre Freundschaft verstehen gelernt. Und ich bin dir dafür sehr dankbar. Wir kennen uns so gut, dass oft nicht viele Worte notwendig sind und zu wissen, was im Kopf des anderen vorgeht. Manchmal reicht nur ein Blick. Ich freue mich mit so vielen anderen hier, dass ihr euch gefunden habt. Ihr seid füreinander bestimmt und der Schicksal hat es schon immer so gewollt. Ich freue mich mit so vielen Dank. Möget ihr die schönste Liebesgeschichte schreiben, von der die Welt je gehört hat.